hallo ihr lieben ich finde das bild ist richtig super geworden die farben mehr wildes meer super das blau ist sogar doch mit raus gekommen das war erst mal gestern nach dem gießen weg jetzt es ist da ich möchte mich nur mal kurz entschuldigen ich habe gestern als ich das bild gegossen habe habe ich Kaugummi gekaut es tut mir so leid es ist mir ein bisschen peinlich das ist mir schon mal richtig zum verhängnis geworden als ich einen bauchtanz auftritt in der stadt hatte da hat die halbe stadt am nächsten tag über das Kaugummi kauen von mir geredet also es tut mir leid und viel spaß beim schauen jetzt probieren wir noch ein bild also ich habe alle farben die ihr seht weiß dunkelblau schwarz türkis gemischt mit wasser und mit medium das macht die farben dann glänzend nach hinein und ich mache nur in die farbe dunkelblau silikonspray rein so ich sprühe einfach das auf das stäbchen rühre das bisschen um so jetzt kann es losgehen ich lasse es fließen aufeinander vorhin im bild habe ich schwarz benutzt hat mir super gefallen machen wir mal wieder schwarz schwarz jetzt kommt türkis ich habe übrigens hier das bild von von früher genommen das hat mir nicht so gut gefallen jetzt über mal ich das blau blau mittlerweile ging mir das akku leer und ich musste das ganze jetzt hier holen so jetzt haben wir hellblau die ganzen farben jetzt geht es weiter jetzt machen wir mal schwarz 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 so weiß blau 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 haben das also ich mache einfach willkürlich irgendwohin so jetzt kommt das lustige ich versuche man nicht zu viel in alle richtungen zu wenden spannend ist es jedes mal super spannend wie findet ihr es schön ich lasse das jetzt mal wirken und dann sehen wir das ergebnis noch mal silikon kommt hier und da schon durch diese bläschen super fantastisch doch sehr schön alle farben bis auf schwarz vorgekommen herausgekommen ja warten wir mal ab wow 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 Das war's.